Sandra und 19 Jahre an die Projekt aus dem Gang, weil ich am Rollstuhl sitze. Ich fand immer etwas, was nicht funktioniert, wenn ich rausgehe. Oder zum Beispiel, wenn ich an die Jugendhaus gehe, da sind immer Treppen. Und ich will dem Staat helfen. Ich will nicht zum Staat sagen, hey, die Jugend nicht gut geschafft. Ich will eine Lösung finden. Jeder Verein hat recht zu gehen, wo er will. Und ich will nicht so nein zum Staat, die schafft nicht gut. Ich will Lösungen finden, dass jeder Verein kann machen, was er will. Und Jugendhaus gehen oder alles rausgehen, allein ohne ob ihn dass ihn dabei ist, können sie, es sind selbstständig. Ich brauche keine, ich gehe nur einfach normal raus. Irgendwie müssen da niemand tun. Und so, hey, ich kann allein raus, gut, wie ich Verein auch. Und viel auch Motivation zu gehen, die anderen. Das ist der wichtige Punkt. Für die anderen, die am Rollstuhl sitzen, zu motivieren, das ist das Hauptziel von dem Projekt. Und das, was dich froh macht, das ist Musik? Ja. Durch das Projekt konnten Musik machen? Ja. Es hat alles so gefallen, wo ich angefangen mit Lieder schreiben. Das war ein anderes Projekt. Musik ist ganz wichtig für mich. Ohne Musik kann ich nicht leben. Zum Beispiel, ich habe dann auch Auftritte, zum Beispiel auf dem Gala The Box, der gesehen hier. Und da hat mich Skiverein geholt am Stuhl, weil sonst konnte ich nicht dort an den Ring, weil ich schon hier am Ring gesungen. On stage hatten sie einen Ramp. Und dann hast du den Lieder selber geschrieben. Was hat das Jugendhaus, die Leute am Jugendhaus mitgewirkt? Du sagst, es wären Leute, die an der Kamera standen. Hast du Videoclips auch noch gemacht, oder? Ja. Und für zu schreiben, ich kann nämlich nicht lesen. Und auch nicht schreiben. Ich hatte dann Hilfe von die Jungen auch viel zu schreiben. Wir sind zu einer Familie gegangen. Du bist mit 10 Jahren an das Studio gegangen? Ja, wir sind ans Studio gegangen, wir haben alles abgeholt und dann habe ich das auswendig gelernt. Und dann kommen die Konzerte alle guten Handen. Das mir wichtig, dass jeder versteht, auch wenn er einen Handicap hat, es lebt ihn trotzdem, egal wie eine Einschränkung wir haben. Wir leben, wir können alles machen, was zum Beispiel die alle gut können auch machen, es sind auch ein Mensch. Das heißt nicht nehmen, weil ich am Rollstuhl bin, dass ich nicht kann an die Jugendhaus gehen mit meinen Kollegen sind. Ein Projekt machen. Und das ist ganz wichtig für mich. Wir wollten dir vielmals merci sagen. Wirklich, das ist schön, dass du dein Projekt vorgestellt hast. Dass du selbst zum Schluss vom Tag musst du mal verschiedene Projekte auswählen. Und du hängt natürlich davon ab, was wir dann auch als andere Projekt präsentiert kriegen. Es kann nicht immer ein Gewinner sein, ich kann dir aber just sagen, du hast schon gewonnen und ich fand das ganz schön, dass du hast eine Familie als netten Preis wert und dafür wirklich Felicitationen und dir für das Projekt. Ganz genau. Mir hast du gerne beschlossen, 100 € gewonnen. Ich habe das schon lange gefunden, ich habe eine ganze Familie unter mir. Ich habe eine Höhle, bis ich sitze nicht die ganze Zeit dahin. Es sind ein sozialer Mensch. Vielmals merci für die Visite, für das Projekt. Und wir wünschen dir viel Glück
Und viel Erfolg. Merci. On a beaucoup de retour. Alors, ce projet est très important pour moi personnellement parce que j'ai commencé à travailler avec ce projet. Donc j'étais étudiant jusqu'à, on va dire, quelques mois avant de commencer à travailler sur ce projet. Et c'est avec ce projet que j'ai pu me former à être travailleur de la jeunesse et plus particulièrement formateur en éducation non formelle. Et j'ai pu participer à plusieurs formations dans tout ce qui est multiculturel, promotion de la diversité, dans plein d'endroits différents d'ailleurs. Et ça m'a fait vraiment, à moi déjà personnellement, un grand improvement, un grand enrichissement. Donc le projet en fait il est vraiment tout simple, c'est de donner aux nouveaux arrivants, aux jeunes qui sont là depuis pas très longtemps, la possibilité de se retrouver dans une position d'expert. Parce que vous savez mieux que moi, je pense que lorsqu'on est sur une planche d'un théâtre ou d'un cinéma, ou même si on est devant un public, le public va directement nous voir comme un expert ou quelqu'un qui s'y connaît mieux que nous. Et je pense qu'avoir cette position pour les jeunes qui venaient d'arriver, ça leur a aussi fait beaucoup de bien. Donc ce qu'on a fait, c'est qu'on est allé dans les écoles qui sont partenaires avec nous et nous avons organisé vraiment une centaine d'ateliers sur 3 ans, on va dire. Et l'idée était de faire intéresser les jeunes par l'idée de participer au projet et de devenir eux-mêmes animateurs comme nous. Et alors il fallait vraiment les convaincre, soit par la thématique de l'intégration, qu'ils se sentent responsables de leur intégration et de l'intégration des autres jeunes, mais qu'ils soient aussi intéressés par la méthode, car nous on fait que de l'éducation non formelle. Donc toutes les activités pédagogiques contiennent des expérimentations qu'on fait. On expérimente quelque chose et après de ça, on essaie de tirer un enseignement, des connaissances. Pourquoi est-ce que le projet il a été arrêté en 2019? Parce qu'il y a quand même eu beaucoup de participants et il y a une grande résonance. Oui, le groupe de jeunes qui a été formé et qui a animé des activités est toujours là. D'ailleurs, le canal de communication est toujours là et on communique encore. Mais c'était un projet financé par le Fonds européen AMIF. Et donc c'était juste pour 3 ans. De 2016 à 2019, c'était la période de l'appel du projet, l'appel à projet. Comment avez-vous vécu la pandémie Covid? Comment avez-vous réussi à rester en contact avec les ambassadeurs et les ambassadrices? Très bonne question. En fait, pendant le Covid, on était déjà passé à notre projet. Et on a eu la chance que le projet sur lequel j'ai commencé à travailler juste après, c'était, et c'est encore à propos de l'employabilité des jeunes, donc de renforcer leur employabilité. Et vu que tous les jeunes qui ont participé à ce projet-là, on les a rencontrés à l'école, alors forcément maintenant il y en a beaucoup qui sont sortis de l'école et qui étaient justement à un moment où ils devaient choisir une voie. Et donc ils ont pu intégrer le nouveau projet. Mais tout a été fait par Zoom, bien sûr. Heureusement que plusieurs de ces jeunes-là, on a passé 3 ans ensemble. Alors du coup, aller sur Zoom, c'était pas un grand problème. Mais je vous avoue, personnellement, je trouve que notre travail de la jeunesse, c'est surtout l'éducation non formelle. Si on ne peut pas se toucher, si on ne peut pas approcher les uns des autres, si on ne peut pas travailler en petite équipe, c'est vraiment, ça perd son essence, je trouve. Sur Zoom, on perd beaucoup. Voilà, moi je mein Name Sauteslin, ich stelle das Projekt Party Safe City von Promotion, also vom Projekt Pipapo, für den das letztes Jahr im Sommer wir das realisiert aufgrund von der Pandemie, wo die Equipe Pipapo von Promotion sich müssen anpassen an die Situation. Die Festivalsaison ist annulliert worden, wie so vieles, voilà, du gesagt wie man normalerweise auf Festivalen vertreten sehen, mit einem Stand, wo man den Festivalgänger Informationen geben, sensibilisieren und für ein Gespräch mit den Leuten sichern. Und mit der Pandemie haben wir überlegt, okay, wie reagieren wir darauf und da
Realität haben wir dann auch gesehen, dass die Leute vor allem am Anfang vom Sommer angefangen haben mit Feiern, respektive sich zu sozialisieren, zu regroupieren auf öffentlichen Plätzen an der Stadt Lützeburg. So dass wir als Konzept evaluiert haben, für eine Mobilarbeit zu machen. Und dann haben wir Akkord vom Gesundheitsministerium an der Stadt Lützeburg sind als Jobisten, also eine Equipe von jungen Menschen, an Quartieren, an Stadt rausgegangen, wo sie junge Wurzeln abgesicht haben, für dann mit ihnen an Gespräch zu kommen, für zu gucken, wie sehen sie sich am Moment, wie feiern sie alternativ, auch also passen sie ab, passen sie nicht, ob mit den Hygienemesuren, neben denen Safer Use Strategien, wo es Jobisten, die Jungen sowieso während der Festivalen auf den Weg gehen, sind dann die zusätzlichen Mesuren dabei kommen, die sie dann auch sensibilisiert haben, wo dann gesagt gehen ist, pass auf, wenn du decidierst, Cannabis zu filmen, dann dealt dein Joint nicht. Also das sind so Safer-Use-Strategien, die einfach nach mit Corona dabei kommen sind. Wir machen bei Pipapo Risikominimierung. Wir sind da im direkten Dialog mit den Leuten, mit den jungen Menschen. Voilà, das war dann eine ganz flotte Erfahrung für uns Jobisten. Vielmals merci. Ich gebe direkt vor, um vielleicht sonst hatte ich ich vertraue, wir sind auch immer an einer ganz speziellen Situation, zumindest für die jungen Leute, die aber unter all den Restriktionen extrem leiden, nicht machen. Vor der Weite hat der Arbeit aus der Projekt den schon aufgeschlossen ist, oder nee? Nee, also die Jugendshop will es das diesen Sommer, also wenn wir da beim Anfang gut zu gehen, weiterzumachen, wenn die Möglichkeiten, noch die finanziellen Möglichkeiten noch da sind. Und, voilà, also schon als eben weiter in Situationen anzupassen. Und plus haben wir auch ein neues Service, auch seit letztem Jahr Sommer, das ist ein Doc-Checking, wo man am Büro machen. Und darauf konnte man dann auch die Leute informieren, sodass auch mehr Junker dann bei unserer Konsultation können kommen, wo in Doc-Checking, also wir nennen Doc-Check, also Doc also ist ein Symbol mit der Int, für den Doc-Checking, wo dann noch die Junker können kommen. Und voilà, wir sichern einfach den offenen Dialog über Tabuthemen. Und voilà, das wollen wir mal weitermachen. Wer hat das an den ersten Projekt finanziert? Oder so, das kann ich auch ein bisschen immer geflogen. Ja, also wir haben eben eine Konvention mit dem Gesundheitsministerium. Wir müssen auch immer gucken, für genug Budget für Jobisten zu bezahlen, Material zu kaufen. Wir hatten dann immer Gummien dabei, ich hatte das noch nicht. An der Präsentation gesagt, Gummien, eure Stück waren noch wichtig. Wir Festivalen, dann hatten wir Sonnencreme auch dabei. Und dann als Informationskarte, wo die verschiedenen Informationen und Risiken zu den Drogen draufstehen, wo sie die Jungen können ausdehnen. Und als Enquete Pipapo, die ich auch noch nicht annehmen, wo man wirklich auch so Konsumverhalten von den Jungen können durch die Enquete herausfiltern.